Du Arschloch! Warum? Nein, nicht du, der andere Wichser. Ja, und er wartet so ein verdammter Wichser. Ah, das hure Gesicht ist immer. Du hure Wichser. So, jetzt kommt Das verstehe ich noch auch. Messer, du hure Sohn. Die campen immer im gleichen Post vor, Junge. Kommen sie ja dort vorne. Jetzt Messer. Wichser, jawohl. Arschloch. Ah! Welcher Wichser! Ah! Oh, verdammt nochmal! Was? Mann! Ein Wettrüsten. Ah, da! Krüppel! Ah! Du bist der gell? Ja, logisch. Was hast du das gesehen, gestern? Alles gut geschlagen. Ich bin vor dem Messer. Komm jetzt daher, du Gesicht, komm. Ja, schön. Fix. Der Spartakus ist hure krank. Arschloch! Merci. Junge, schick's nochmal in den Klassenchat, wir kommen sie noch einmal. Was? Nein! Sicher nicht, alles drin. Was zählt? Ah, ja, doch nicht, du der Anti-Wichser. Gopfdammi. Köder. Machen wir Messerkampf. Nein, Mann! Ich hab kein Interesse. Ja, du bist doch ein hure Wichser. Machen wir Messerkampf? Nein, dann kommt mit dem Messer. Was warst du gewesen? Oh nein, ja so. Entschuldigung. Wieder einmal. Mann, du Arsch! Sorry, okay. Der Jürgen hat es auf dem Tischbrett schon entdeckt. So, mit einer schönen Runde abschließen ist doch immer gut, aber ja, mit so einer verdammten, gäderigen Sau. Verdammt! Ja. Verdammt nochmal. Nein! Bin ich auf dem Podest? Bin ich auf dem Podest? Ja. Ja! Das erste Mal! Das Arschloch. Das Druckli voll Scheisse, das wünsche ich dir. Und das Lächeln. Gopf, Dummy! Arschloch! Gottverdammt! Das ist die letzte Runde. Besser ist. Ja. Hey, schnell, geh da weiterholen. Hey.